Lieber Mensch, nimm dir nur ein paar Minuten Zeit, hör's dir an, denn ich will, dass du nur begreifst, dass die Zeit, in der wir leben, eine grausame ist. So viele sehen, dass die Welt gerade am Aufwachen ist und sie nutzen diesen Zeitpunkt aus, manipulieren die Menschen, denn wer schlägt morgens die Zeitung auf? Ja, der Bürger im Zug liest und frisst sich rein, was der so wahrheitsgetreue Blick so schreibt. Russland drohe jetzt Krim und verschone kein Ziel mit ihren Bomben, doch die Amis ziehen so viel Profit aus dieser Situation, denn die NATO bringt mehr als nur Krieg in diesen Ländern, doch begründet es mit Demokratie. Na, guck die Irak, Afghanistan oder Syrien an und sieh die Ägypten, Jemen und dann noch Libyen an. Was ist passiert? Diese Menschen hatten die Lügen so satt, das hat die USA ausgenutzt und nun führen sie ihr Land. Du glaubst mir nicht, okay, ich erklär dir das Ganze nun mal. All die Revolutionen wurden von den Amis geplant, jede einzelne, ich hab auch die Beweise dafür. Sagt die Otto was? Nein. Ja, du weißt es natürlich nicht, ich bin kein Fake-Rapper, nenn so viele beim Namen wie die Freimaurer, Bilderberg oder die Illuminaten. Ich rede nicht oberflächlich, das ist ziemlich geheim. Bei dem, was ich sage und rappe, geh ich tief ins Detail. Otto wurde gegründet und wird von Amis finanziert und die Revolutionen von ihnen sind alle inszeniert. Sie machen, dass Regierungen gestürzt und ersetzt werden und treiben dort die Menschen bis an ihre Grenzwerte. Destabilisieren Länder so in einem Ausmaß, dass Amerika die Kontrolle dort dann auch hat, bestimmen kann, was gut oder was schlecht ist. Fakt ist, das ist alles eine gut durchdachte Taktik. Falsche Propheten oder falsche Führer, so wie Klitschko, sind deutlich die wahren Lügner. Die falschen Propheten der Neuzeit gibt es nicht nur in der Politik, sondern auch in unserer so geliebten Musikindustrie. Zum Beispiel Kollega, ein gutes Beispiel, behauptet Killuminati zu sein, doch Tupac beleidigt ein Mann, der die Industrie damals aufgedeckt und es veröffentlicht hat. Denn dafür wurde er getötet, verdammt. So ein Mann war ein Held für die ganze Welt, denn er sprach für uns und für all Rebellen, für die Unterdrückten und die Boykottierten. Das wusste jeder, der seine Songs studierte. Und heute kommen Rapper so wie Haftbefehl, bringen die Kids mit Dark Life auf den falschen Weg, rappen nur über Bitches, Gewalt und Fame und zerstören das gesamte Game. Denn die Kids glauben alles und folgen diesem Unfug, sitzen heute im Knast oder verloren ihre Unschuld. Die Zeit ist reif und ich texte es auf, was ich an Wissen besitze, reicht für ein Track nie aus. Aber Hauptsache ist, ich kann dich hiermit bewegen, damit du mal das Wichtigste verstehst. Wir sind in dem System gefangen und können nicht raus, solange du mir diese Wörter nicht glaubst. Ich hab alles recherchiert, hab mich jahrelang vorbereitet, um den Track dann irgendwann mal so zu schreiben, dass es dich packt und nicht fesselt, sondern entfesselt. Wir waren lang genug gefangen, darum spreche ich in diesem Text den Kummer aus meiner Seele. Seh Hunderte draußen quälen sich durch Hunger und die Probleme von unseren tollen Systemen. Genug von ihren Regeln sind durchgekommen und legten nur Schutt und Asche im Regen von luziferischen Plänen. Bin zuversichtlich und bete zu Gott und kein Mensch kann mich aufhalten. Nein, ich nehme den Block, kritzel alles auf, was auf meinem Herzen liegt. Bitte glaub nichts mehr, was du im Fernsehen siehst. Alles ist gelogen, alles wird nur zensiert. Verbrenne die Zeitungen, die die Masse manipulieren. Schmeiß den TV raus und mach dich frei. Jetzt folgen Infos, die Wahrheit ist, was ich schreib. Also lass dich treiben und lehn dich zurück, hör mir zu und ich geb dir mehr als ein Stück von meinem Wissen. Das ist das, was den Menschen heute fehlt, weil sie ihre Ängste so quälen. Nichts ist in Ordnung, in der Wall Street sind die großen Gangster, denn das alles gehört den Rothschilds und den Rockefellers. Sie führen alle einen Krieg um die Staaten, das sind die größten Familien der Illuminaten. Das Geldsystem wurde von ihnen erfunden und seither haben wir nur noch Kriege und Schulden. Denn das Geldsystem ist ein großer Witz, sie leihen den Staaten das Geld zu einem hohen Zins. Die Staaten schaffen es nicht, sie zurückzuzahlen. Wieso auch? Weil sie nicht mehr im Umlauf haben. Verstehst du, was ich meine? Damals hießen sie noch Geldnoten und heute aber Scheine. Denn es scheint nur Geld zu sein, frag mal einen dieser Banker. Mehr als 80% auf der Bank und im Umlauf sind Giragelder. Giragelder. Das bedeutet Geld, das null existiert. Unser System ist auf Schulden basiert. Und während draußen Hunderte frieren und so krepieren, geht ihr ins McDonalds und konsumiert die Scheiße und unterstützt den Gaza-Krieg, weil euer Geld zu den israelischen Staaten fließt. Hol dir doch den Burger bei einem Imbiss, der sie frisch macht und die Tiere nicht mit einem künstlichen Gas erstickt hat. Dasselbe gilt für Kentucky Fried Chicken und Burger King, weil die alle dieselben Mörder sind. Die meisten hören nicht hin und denken, ich mach Spaß, doch warum wurde Israel in den letzten Jahren so
stark. Denk mal drüber nach, Milliarden Umsätze im Jahr. Damit werden Waffen und ihre Schutzwesten bezahlt. Mach dich lustig drüber, ja, denk an die Kinder, die dort kreischen, die Väter, die dort leiden und die Mütter, die dort weinen. Mal sehen, ob du deinen Burger runterbringst oder im Hals stecken bleib, bis du keine Luft mehr kriegst. Du musst aufwachen, sonst geht es nicht mehr lange. Die Medien verdrehen hier das Ganze. Sie machen alle Werbung für Konzerne, im Fernsehen für Konzerne und Stiftung Warentest die Bewertung für Konzerne. Die stecken alle unter einer Decke und keiner ihrer Kunden kann es testen. Hast du dich mal gefragt, weshalb du einfach so krank wirst? Von der Kälte kann's nicht sein, das sagte mal ein Arzt mir. Weißt du, was Chemtrails sind? Kondensstreifen von Flugzeugen, die künstliche Wolken in der Luft zeugen. Das Farbsystem sendet elektromagnetische Wellen und verstreut die Wolken neben genau da an diesen Stellen. Du atmest die dreckige Luft ein, wirst krank und steckst dir dann Tabletten in den Mund rein. Novartis freut sich über jeden Konsumenten. Es ist ihnen egal, denn sie geben's doch nur Menschen, die krank sind und sie so retten. Doch unser Körper heilt sich eigentlich von selbst ohne diese Tabletten. Unser Körper gewöhnt sich an die Drogen, die sie uns geben, aber verbieten hingegen Cannabis dieses und jenes, obwohl Cannabis viel harmloser ist, aber diese Pflanze dich zum Nachdenken bringt. Verstehst du, was ich sagen möchte? Sie wollen nicht, dass wir eigene Gedanken schöpfen. Sie wollen nicht, dass du Zeit hast, darüber nachzudenken. Deshalb versuchen sie, dich mit Plakaten abzulenken. Mit Werbung, Serien, Partys und Arbeit unterhalten sie dich und vergraben die Wahrheit. Bitte wach auf und lass es nicht zu, dass sie uns vergiften. Und pack jetzt den Mut, denn wenn du schweigst, hat es erst grad begonnen. Und wenn du die Augen verschließt, haben sie dann gewonnen. Wir sind 99%, doch noch heute läuft es von selbst. Doch die 1% sitzen rum mit dem Teufel, beuten die Welt aus. Sie wollen ihre neue Weltordnung, RFID-Chips, mit denen sie jeden Mensch orten. Kontrolle über uns, Geld und Macht, und irgendwie haben wir uns auch selbst versklavt. Wir sind abhängig vom System geworden, leben in Krisen und freuen uns nicht mehr auf morgen, legen uns hin und sind müde vom Leben, müde und träge. Ja, wir fühlen uns elend, das sind Zeichen, die dir zeigen sollen, dass sich unsere Geister befreien wollen. Und kein Erfolg, den dir der Teufel bringt, wird dich glücklich machen, weil er dich täuscht und linkt. Und jeder von uns wird am Ende des Lebens vor Gott stehen, um zu seinen Fehlern zu stehen. Mach dir das bewusst, du kannst nicht mehr sagen, du wusstest davon nichts oder warst noch am Schlafen. Du bist wach wie noch nie, und kein Rapper hat jemals so detailliert beschrieben, was hier geschieht. Ich setze mein Leben wie ein Mann hier aufs Spiel. Vielleicht kommt morgen ein Unbekannter und schießt, oder die Bullen, um mich im Knast einzuschließen. Vielleicht auch, um mich in die Klapse zu schießen. Die Wahrheit ist hier, jeder Satz, den ich schrieb, bringt der Falken, weil ich jede Nacht mit ihm flieg. Und als ich den Beat gemacht und gemischt habe, sagte er mir, du hast nun die Stimmgabe, die Stimme der Wahrheit, die Stimme der Veränderung. Und bald kommt auch dieser Wendepunkt. Ich bin bereit dafür und meld mich zum Kampf. Ich bin bereit für den Aufstand und kenn keine Angst, der Rest ist erwacht. Und wir gehen zusammen durch diese schreckliche Zeit, um für jeden zu handeln. Shareza, der Name des letzten persischen Königs, dagegen Illuminaten kämpft, er erhebt sich wie ein Phönix. Deshalb trage ich seinen Namen, damit ihr nicht vergesst, was er tat, wer er war und seine Geschichte schätzt. Wir sind eins, auch wenn sie uns früher getrennt haben. Wir sind eins, wir sind alle Brüder und Schwestern. Nur wird es nicht gleich jeder verstehen, sondern manche erst dann, wenn wir uns wieder im Jenseits begegnen. Yeah. Ein Moment zum Nachdenken.